Miko, Miko und Uli haben eine schöne Freundschaft heute gemacht. Er ist noch ein bisschen unsicher hier. Aber auf der Straße, wir haben ihn geredet und er mag sich an den Hunden gewohnen. Aber mit München ist ja total lieb. Er braucht nur eine Zeit, sodass er mit allen zusammen sein kann. Ein bisschen, danke danke danke. Tschüss.